ladet leider keinen einzigen PlayStation 5 Controller. Wie man hier sehen kann, ist es angesteckt, leuchtet wunderschön, lädt aber leider nicht. Das Lustige ist, wenn man es einmal absteckt und dann wieder ansteckt, das Kabel, dann sieht man einmal, dass das Symbol quasi einmal kurz aufflackert. Und das war's. Und mehr tut sie nicht. Weder mit diesem einen noch mit dem anderen Controller. Wie man sieht, nimmt man den anderen Controller, steckt man das Kabel oben rein. Man sehen kann, ich stecke es jetzt rein. Es kommt kurz das Ladesymbol. Oder auch nicht. Es lädt einfach nicht. Ich glaube, es lädt einmal kurz. Es ladet nicht. Es lädt einfach nicht. Ne, nicht kompatibel mit PlayStation 5. Heute kam Playvital Charger Cable. In so einer Schachtel kommt der. In der Schachtel ist das Kabel hier nochmal in eine Tüte verpackt. So schaut das aus. Und dazu ein kleines Zettelchen über die Garantie und das Manual kann man runterladen. Lese ich jetzt mal nicht so genau durch. Ich meine, es ist ein Kabel. Wüsste ich jetzt nicht so viele Möglichkeiten, da Fehler zu machen. Gut, dann stecken wir es mal ein in den USB-Port. Und in den Controller. Es lädt. Und es wechselt die Farbe.
Mit dem Kauf dieses Kabels erhält man ein hochwertiges USB-C-Lade-, vielleicht sogar auch Datenkabel, welches eben durch das schicke LED-Design absolut überzeugt. Was aber leider auffällt, ist, dass dieses Kabel im Vergleich zu handelsüblichen anderen Varianten unglaublich dick daherkommt, also wirklich sehr starr hier. Wenn wir das Ganze mal wieder aus dem Ladegerät rausnehmen, dann sieht man es fast noch ein bisschen besser. Also hier werden quasi so gewickelt oder geflochten mehrere Stränge dann wirklich umeinander gewickelt. Ist aber nicht schlimm, wenn man das für den stationären Gebrauch, gerade zu Hause oder auf der Arbeit, wenn man dort ein bisschen Bling Bling möchte, dann einsetzt. Alles in allem ein Produkt, das ich empfehlen kann. Besonderheit: Schnellladen wird mit bei mir immerhin 40 Watt tatsächlich unterstützt. Also klare Kaufempfehlung für dieses schicke Teil. This is the illuminated cable. It's actually daytime and you cannot see it very well, but it does illuminate pretty good. Let's take it over here because it's more dark. It's very pretty, very cool. I use it all the time. I recommend it.
happy hour single with me? Are you kidding? No way.